Ich bin selber Deutscher, ich habe den Islam ausgesucht, weil das die wahre Religion ist. Und ich sehe, wie Leute in Scharen in diese Religion eintreten. Aber wisst ihr, was so traurig ist? Was einen so traurig macht? Leute zu sehen, die als Muslim geboren sind und sich nicht dementsprechend verhalten. Die nicht zu schätzen wissen, was sie in die Wiege gelegt bekommen haben. Was für ein gewaltiges Geschenk das ist, dass man die Shahada tragen darf. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Das ist nicht irgendetwas. Das ist der gewaltige Erfolg, den wir in unseren Händen tragen. Aber die Menschen wissen es nicht zu schätzen. Ich kann es nicht mehr mit ansehen, wie Jugendliche und Muslime sich Leute nachahmen, die wie sich Affen benehmen. Menschen, die keine Wert im Leben haben, die sich von einer Frau zu der anderen scheiden. Ach, die Leute, die du dir als Vorbilder nimmst. Diejenigen, die nicht an Allah subhanahu wa ta'ala glauben und du willst wie die sein, musst du dir erzählen lassen, wie sie sind. Sie bringen ihre Kinder um und sie vergewaltigen ihre Kinder. Ihre Geistliche sind Homosexuelle, die folgst du nach. Glaub es mir, Achi, öffne deine Augen und schau, was du hinterhergehst, während du den Prophet sallallahu alaihi wasallam ablehnst. Und dann sag mir nicht, dass du den Prophet sallallahu alaihi wasallam liebst. Weil wenn du den Gesandten sallallahu alaihi wasallam lieben würdest, wenn der Gesandte sallallahu alaihi wasallam etwas sagt, du würdest es annehmen. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sagt in seinem Buch, dass jemand, der eine kleine Sünde macht und sie für klein sieht, dass sie bei Allah groß ist. Und derjenige, der eine große Sünde macht, aber ständig bei Allah um Vergebung bittet, sie bei Allah klein ist. Weil seine Beziehung zwischen Allah aufrichtig ist, auch wenn er eine große Sünde begeht. Aber derjenige, der ständig sündigt, seine Beziehung zu Allah ist nicht aufrichtig. Und seine Beziehung zu Allah ist nicht gut. Sie ist verdorben, sein Herz ist verdorben. Und diese kleinen Sünden, die er nicht mal als wichtig sieht, die bringen ihn dazu, später Sünden zu machen, die mehr als abscheulich sind. Aber heute sagst du einen, Allah hat gesagt, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, die Sahaba haben gemacht und das lässt dich kalt. Dann hörst du, Beckham hat seine Frisur geändert, dann ändert jeder seine Frisur. Beckham hat seine Klamotten geändert, jeder ändert seine Klamotten. Ronaldinho hat schiffe Zähne, jeder will schiffe Zähne haben. Sagt der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam ein Hadith, dass die Leute, die sündigen, egal wer, ob Mann oder Frau, dass sie dafür bestraft werden. Egal ob klein oder groß, wir werden dafür bestraft. Wir müssen dafür Reue ablegen. Egal, im Islam gibt es nichts Kleines. Die Sahaba, die haben zu den Nachfolgenden gesagt, zu den Tabi'in, die haben gesagt, ihr seht Sachen für klein, die wir als groß gesehen haben. Ihr seht Sachen für klein, die wir als groß gesehen haben. Was ist mit uns? Wie viele Generation sind wir? Was sehen wir schon alles nicht mehr als schlimm? Als er gesagt hat, dass aus einem geboren ist, das Universum ist erhellt worden. Das Schloss von Kisra Achi hat gewackelt. 10 Fenster zerbrachen. Das Feuer von den Persern, das sie 2000 Jahre angebetet haben, ist ausgelöscht, ist ausgegangen, als der Gesandte sallallahu alaihi wasallam geboren ist. Es sind Wunder geschehen für diese Menschen, Achi. Es ist der Lieblings Allah subhanahu wa ta'ala. Er ist mit denen, liebe Geschwister, wurde die Reihe der Propheten abgeschlossen. Er ist einer der großen Zeichen von Yawm al-Akhirah. Und wir verlassen ihn. Für Vorbilder, die keinen Wert besitzen, subhanallah. Und wir nehmen Menschen als Vorbilder und Namen und gehen Menschen nach, Achi, die keinen Wert haben bei Allah subhanahu wa ta'ala, die vielleicht verflucht sind bei Allah subhanahu wa ta'ala, aber wir dürfen uns und wollen uns Muslime nennen. Und hört euch jetzt diese Beispiele an. Diese gewaltigen Beispiele, die reichen für uns aus. Adam a.s. Der war im Paradies. Und ihr wisst, wer Adam a.s. war. Der hat nur ein Apfelstück reingebissen. Ein Bissen. Und der Sheikh al-Islam fragt in seinem Buch, er sagt, seht ihr das als große Sünde? In etwas reinzubeißen? Er fragt uns, seht ihr das als große Sünde? Er sagt, diese Sache hat gereicht, dass Adam a.s. vom Paradies vertrieben worden ist, hinunter zur Erde. Er fragt uns, wer sind wir, egal wie viele gute Taten wir tun, dass wir von uns denken, dass wir was werden. Da, wo deine Vorstellung aufhört, fängt Al-Jahannam erst an, Bruder, die Strafe Allah subhanahu wa ta'ala. Und das muss in deinen Kopf hineingehen. Und das muss dir nicht interessieren, was die Leute sagen, wenn du Islam praktizierst, weil Allah subhanahu wa ta'ala von dir Islam verlangt. Und erinnern wir uns an Iblis, den Verfluchten. Er war ein Nahestehender Allahs. Ein Nahestehender Allahs. Allah war wohl zufrieden mit ihm.
Und vielleicht können wir niemals die Stufe erreichen, die er bei Allah erreicht hat. So nah war er, Allah hat ihn mit den Meleken zusammengetan. Aber sein Befehl hat er nicht gehorcht. Er hat nur einen Befehl nicht gehorcht. Einen einzigen Befehl. Und schon ist er verdammt. Und wisst ihr, liebe Geschwister, dass es eine Sache gibt, wenn wir sie verbreiten, und brüderlich mehr stärken. Und das ist das Salam, liebe Geschwister. Das Salam, dass man Salam gibt zu seinen Brüdern, ist sehr wichtig. Und auf eine gute Art und Weise. Nicht, wenn der Bruder dir sagt, Assalamu alaikum, dass du dann murmelst. Salam, salam, alaikum. Einer sagt Assalamu alaikum, dann sagt du Rahmatullah. Was ist das denn? Weißt du, was Allah im Koran sagt? إِذَا حُيِّيتُمْ بِالتَّحِيَّةِ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. Er sagt, wenn du gegrüßt wirst mit einem Gruß, dann grüße zurück schöner, besser. Oder antworte dasselbe. Nicht, wenn einer sagt Assalamu alaikum, sagst du Rahmatullah. Oder Bislama oder ich weiß nicht was. Ach, ich sei nicht geizig. Gib mal einen vernünftigen Salam. Lächle dabei. Sag es laut, dass die Leute es hören. Das bindet uns. Der Prophet sagt, gib Salam, verbreite Salam. Das ist sehr, sehr wichtig. Glaub mir, du wirst das merken. Fang an, Salam zu verbreiten an die Leute und du wirst merken, wie die Leute sich freuen. Es gibt Menschen, die freuen sich über Salam, weil sie verstanden haben, was das bedeutet. Wenn es vorbei ist, gibt es kein Bereuen mehr. Ich hätte gerne noch ein bisschen zugehört. Ich hätte ein bisschen gerne noch Koran gelesen. Ich hätte ein bisschen gerne noch gebetet. Vorbei, dann wirst du Blut weinen und es wird nicht mehr angenommen. Aber jetzt schlägt unser Herz. Jetzt atmen wir. Jetzt wird noch angenommen. Jetzt ist die Zeit. Lass dich nicht von dem verfluchten Shaitan in die Irre führen. Denn er will, dass wir immer aufschieben. Dieses Aufschieben ist vom Shaitan. Alles, was die Religion betrifft, anbelangt, was wir aufschieben, ist vom Shaitan. Weltliche Dinge vorzuziehen und die Religion beiseite zu lassen, ist vom Shaitan. Jeder einzelne von uns soll sich eins zur Lebensaufgabe machen. Und das ist der Islam. Von jedem von uns, von Frau und Mann, soll die Lebensaufgabe sein, der Islam. Was meint ihr, wie glücklich wir am Yawm al-Akhirah sein werden, wenn wir vor Allah stehen und wir haben uns den Islam zur Lebensaufgabe gemacht? Gibt es was Besseres? Kann man sich was Besseres vorstellen, am Tag des Gerichts von Allah geehrt zu werden? Ibn Sultan Muhammad, rahimahullah, sagte, einer der Salaf, einer der Vorfahren, es gibt zwei Eigenschaften, die, obwohl Allah uns nicht für sie bestraft, Grund genug für unsere Bestrafung werden. Zwei Eigenschaften. Allah bestraft nicht dafür. Aber es wäre ein guter Grund, um Allah, dass er uns bestraft. Dann sagt er, wir sind überglücklich über einen kleinen Gewinn, den wir von dieser Welt erhalten. Jedoch hat Allah uns niemals so glücklich gesehen, während wir eine gute Tat verrichtet haben. Wir sind überglücklich. Kriegst du Geld von deinem Chef, kriegst du Weihnachtsgeld, kriegst du ein bisschen mehr Lohn, bist du springst in der Luft. Springst und sagst, ja, jetzt kann ich mir das und das holen, ja, super. Überglücklich. Aber Allah hat dich nie so überglücklich gesehen, wenn du Ibadah gemacht hast. Werf dich vor Allah nieder, bitte ihm um Vergebung, so wie man das als aufrichtiger Mu'min macht. Denn der Chef sagt in seinem Buch, derjenige, der aufrichtig ist, der starken Glauben ist, der zögert nicht in seiner Reue. Der zögert nicht, er macht es direkt. Er sagt, der gelöchert ist im Herz, der Löcher hat, sein Herz ist dreckig verdorben. Er wartet und schiebt es auf und schiebt es auf und schiebt es auf. Und irgendwann hat er es vergessen, es gibt keine Tore mehr. Du machst Sinn und dann bist du vielleicht noch stolz, dass du Sinn gemacht hast. Pass auf, dass Allah dein Leben nicht nimmt, während du Sinn machst. Vor kurzem habe ich gelesen, wie ein Mann gestorben ist, während der Sinn mit einer Prostituierte getrieben hat. Und der ist vom Zug überfahren worden. Bitte schön, das kann passieren. Das ist nicht weit entfernt. Wisst ihr, dass der Tod dir ganz schön. Liebe Geschwister, ich liebe euch für Allah subhanahu wa ta'ala. Und ich bitte Allah subhanahu wa ta'ala, dass er uns allen vergibt und dass er uns gemeinsam ins Paradies bringt. يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد للدين مجد وليعد للدين عز